Endlich ist wieder Rhabarberzeit und passend dazu gibt es diesen saftigen Rhabarberkuchen mit Streusel. Ihr wollt ein einfaches und schnelles Rezept dafür? Hier ist es. Zuerst schneiden wir die trockenen Enden der Rhabarberstangen ab. Ich persönlich mag die Schale beim Rhabarber gar nicht, da sie so faserig ist und ich das dann immer herausschmecke. Daher schäle ich besonders die dicken Stangen. Wie ist es bei euch? Lasst ihr die Schale lieber dran oder mögt ihr sie auch nicht? Die Stangen schäle ich einfach, indem ich mit einem Messer am Ende der Stange ansetze und dann die Schale zwischen dem Finger und Messer halte, um sie dann abzuziehen. Das geht wirklich einfach. Das mache ich mit allen Stangen, aber bei den dünnen finde ich es gar nicht schlimm, etwas dran zu lassen. Nachdem ich die Enden der Rhabarberstangen abgeschnitten und die Schale entfernt habe, spüle ich die Stangen unter fließendem Wasser einmal gründlich ab. Ich reibe sie mit den Fingern etwas, um die letzten Fasern oder Schmutzreste zu entfernen. Sobald die Rhabarberstangen sauber sind, halbiere ich sie und lege sie dann zusammen auf ein Schneidebrett, um sie dann in kleinere 1 cm Stückchen zu schneiden. Jetzt solltet ihr ungefähr 600 Gramm Rhabarberstückchen haben. Die Stückchen lege ich dann beiseite, denn jetzt geht's ran an den Teig. Dafür gebe ich die zimmerwarme Butter mit Zucker und Vanillezucker in eine Rührschüssel und verrühre alles gut miteinander. Dann kommen auch schon die 2 Eier rein. Weiter rühren. Und dann geben wir die Milch und eine Prise Salz hinzu. Alles gut zu einer luftigen und cremigen Masse vermischen, das dauert nur ein paar Minuten. In einer zweiten Schüssel vermische ich 360 Gramm Mehl mit einem Päckchen Backpulver. Die Hälfte dieser Mischung gebe ich dann zur Einmischung. Vermische kurz und dann kommt der Rest der Mehlmischung hinzu. Alles gut vermischen und für etwas mehr Aroma gebe ich ein halbes Fläschchen Vanillearoma hinzu. Das ist aber nur optional. Alles gut vermischen und dann ist der Teig auch schon fertig. Ihr seht, es geht wirklich ruckzuck. Jetzt fehlen nur noch die leckeren Streusel, die wir später oben auf den Kuchen geben. Dafür gebe ich 130 Gramm Mehl, 70 Gramm Zucker und 70 Gramm zimmerwarme Butter in eine Schüssel und verknete die Zutaten mit den Händen zu kleinen Flocken. Einfach zwischen den Fingern verreiben, bis du kleine Streusel hast. Wer mag, kann die Streusel auch kurz in den Kühlschrank geben, sodass sie beim Backen ihre Form behalten. Das ist aber nicht wirklich nötig. Und jetzt geht es auch schon am Zusammenstellen. Wir geben die Buttermischung in eine mit Backpapier ausgelegte Form und verteilen sie gut. Darüber geben wir unsere Rhabarberstückchen und dann fehlen nur noch unsere leckeren Streusel, die wir ganz oben einfach auf die Rhabarberstückchen verteilen. Und dann ist der Kuchen auch schon fast fertig. Jetzt nur noch im vorgeheizten Backofen bei 200 Grad Ober-Unterhitze für ca. 35 Minuten backen. Am besten nach 35 Minuten eine Stäbchenprobe machen, um zu gucken, ob der Teig durch ist. Notfalls einfach ein paar Minuten länger backen. Nach dem Backen den Kuchen etwas abkühlen lassen und anschneiden. Wer mag, kann noch etwas Puderzucker oben drauf geben oder mit Vanilleeis servieren. Wie ihr seht, ist es wirklich einfach, einen saftigen Rhabarberkuchen zu backen. Falls euch dieses Video gefallen hat, abonniert meinen Kanal oder hinterlasst mir einfach einen lieben Kommentar. Viel Spaß beim Nachbacken, eure Lilly!